Grüß euch miteinander. Ich werde euch da gerne vorlesen, Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 41, ein Psalm von David. Glücklich ist der, wo sich am Armen annimmt. Dafür rettet ihn der Herr an seinem bösen Tag. Der Herr behütet ihn und behaltet ihn am Leben. Im Land achtet man ihn als glücklichen Mensch. Überlass ihn nicht am Bösen, Glust von den Finden. Der Herr steht ihm bei am Krankenbett. Du hilfst dem Kranken aufstehen von seinem Gelieger. Ich ha gesagt: Herr, bis mir doch gnädig. Mach mich gesund, ich ha mich verfehlt gegen dich. Meine Finde reden bös über mich. Wenn stirbt er echt? Wenn verschwindet sein Name? Wenn einer kommt, mir einen Besuch machen, dann tut er dergleichen, ist froh, wenn es schlecht geht, und erzählt's auf der Gasse. Alle, wo mich hassen, stehen zusammen und verhecheln mich. Sie küscheln lauter Strubs gegen mich. Das ist eine heillose Sache, wie der dran ist. So wie der liegt, steht der nimmer mehr auf. Auch der nächste Freund, wo ihm blind hat vertrauet, wo ich sogar das Essen ha mit ihm teilt, gibt mir jetzt einen Stopf mit seinem Fuß. Aber du, Herr, bist gnädig zu mir. Lass mich wieder aufstehen. Dann kann ich ihnen zeigen, wie Unrecht sie haben. An dem kann ich merken, wie lieb du mich hast. Dass du meine Finde nicht lässt juchzen über mich. Du stützest mich ja, weil ich unschuldig bin. Vor deinem Gesicht darf ich bleiben für ewig und gang. Ich lobe dich, Herr, du Gott von Israel, von jeher bis in die Ewigkeit. Amen. Amen.